Guten Abend, liebe Freunde. Heute habe ich noch mal etwas vom alten Hölderlin für euch. Vielleicht erkennt der eine oder andere sich wieder, der vermählt ist, eine Partnerin hat oder zu Hause einen Hausdrachen auf dem Sofa links oder rechts neben sich sitzen hat. Das Stück nennt sich Engelehe. Wie Flederwisch und Bürste sie regiert, Glas und Gerät, es blitzt nur alles so und lacht und lebt. Nur ach, sie selber nicht. Ihr Schmuckgesicht dem Manni ihrer Wahl, wenn ihre wirtschaftliche Bahn erkreuzt, gleich einer Maske hält sie's ihm entgegen. Und fragt er gar, so wirft sie ihm das Wort, als wie dem Hunde einen Knochen zu. Denn er ist schuld an allem, was sie plagt, am Trotz der Mägde, an der großen Waschen, am Tagesmühsal und der Nächte Wachen. Schuld an dem schmutzigen Pudel und den Kindern. Und er? Er weiß, wenn kaum der grimme Tod sein unverkennbar Mal ihm aufgeprägt, dann wird er doch in jedem Weibe schläft, der Engel auch in seinem Weib erwachen. Ihr eigen Weh bezwingend wird sie dann, was aus der Jugend Süßes ihr verblieb, heraufbeschwören. Leuchten wird es ihm, aus ihren Augen lind wie Sommeratem, wird dann ihr Wort zu seinem Herzen gehen. Doch wähnet nicht, dass dies ihn tröste, nein, den künftigen Engel greulich hasst er ihn. Er magert ab, er schlottert im Gebein, er wird dran ersticken jedenfalls. Doch eh ihm ganz die Kehle zugeschnürt, muss er sein Weib in Himmelsglorie sehen. Die Rede, die er brütend ausstudiert, womit vor seinem letzten Atemzug jedwedes Wort ein Schwert auf einen Schlag, er alles Ungemach ihr hat vergelten wollen, er wird sie nimmer halten, Segen stammeln, wird noch von seinen toten Lippen fliehen. Das alles weiß er und es macht ihn toll. Er geht umher und fluchet innerlich. Ja, manches Mal im hellsten Sonnenschein durchfährt es ihn, als stürzt er in das Grab. Es war sein Weib, sie sprach ein sanftes Wort und zitternd blickt er auf. Oh Gott sei Dank, noch nicht das Engelsangesicht. Ja, manche Beziehung hat's eben in sich, sag ich mal. Und da ist es gar nicht mal schlecht, wenn man guten Rotwein zu Pass hat. Ich wünsche euch eine gute Nacht.